Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de meischte. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Der wichtigste Platz ist der Beifahrer. Der macht Musik. Wir Wieso können ist Musik hören. Wieso ist denn der Präsident immer hängen? Ja, mach Musik unbedingt. Wie geht's Ihnen heute, Senora? ¿Cómo estás? ¿Está bien? Verstehen Sie meine Sprache? Spanisch. ¿No hablas español? Yo no hablo español. Ah, verwünscht. Du kannst ja doch ein bisschen Español. No. Doch, du hast doch gerade gesagt, no hablo español und no, Ja, no. das ist das Einzige, was ich kann. Das war schon recht viel gewesen. Wie Das ist ein geht's? Satz, den ich geübt habe für Ferien. Du bist Medic, bist du nicht die, die das letzte Mal schon ist gekommen? Kann das sein? Wie ist dein Name? Melina Padilla. Melina, ja, glaub es, ja. Wir haben es doch glaub, schon mal getroffen, gell? Melina, kann sehr gut sein. wir haben gerade einen richtigen Scheiß-Vorfall gehabt. Oh Meine nein. zwei behinderte Cousins da, sorry für meine Wortwahl, die sind auf der Mine oben gewesen und haben irgendwelche dummen Scheissdreck gemacht und keine Ahnung genau, Oh nein. Stein auf den Kopf. Und Ich habe es gerade gesehen. Und dann bin ich eine Stunde lang mit denen dort oben auf der Wüste gewesen, und dann auch am Abend wieder, und dann haben wir hier Pflasterli geholt und hier und probiert und da. Schlussendlich haben wir es geschafft, der Senior wieder auf die Beine zu stellen, aber Sehr darf ich schön. vielleicht die Nummer haben für so, ja, du weißt, dass mich mal nachfragen, ob du da bist oder so, wenn ich mal Hilfe bräuchte. Also sobald es geschlossen steht auf der Locals App, dann sind wir nicht rum. Also ich bin erst jetzt gerade gekommen. Aber Nummer droppst du schon, oder? Airdrop-mässig. 144. Also ich tue dir meine Airdrop und dann kannst du mir immer noch schreiben. Okay. Ich komme gerade, warte schnell. Hey, jetzt siehst du, typisch meine Cousins wieder am Trollen. Also, bis später, tschüss. Bis später, schönen Abend. Sie steht auf mich. Das ist die Bella, die mir das Herz hat gebrochen. Welcome to Nellyville, Bro. Der tut gerade Liebeskummerlied, rum. Geh für den Bockel. Ja, Mann, das ist gut. Na, so. Baby, baby. What's good? What's good? What's up? You alright, fam? Who's that disabled in the back? Hast du das Das gehört, ist Mann? Hast du das so, das ist gehört? irgend so ein weaker Boy, der dahinter hockt. Hast du das gehört, Tyreek? Ist irgendein Flügel oder irgendetwas ein Summ oder irgendetwas? Was ist das? Oh, ich muss schnell den Twitter-Post abchecken vom Paco. Like for like, ja. Ja, ich Beef mit Paco. Wer ist der Paco, der Vato Gogo? Ich gebe dir 2000 Stutz, Tyreek, wenn wir an der nächsten Tankstelle dürfen rausschiessen. Der Vatos Locos, Mann, wer ist das? Also, jetzt komm, ich steig aus. Eins gegen eins. Miranda ist ja da, Miranda ist da, komm, ich habe ja Grund, warum Miranda wieder gesehen Seh Stella, du dummes Junge. Melina Padilla. Jetzt ist schon mal ein Test gewesen. Heißt die nicht Bella? Bella, ja. Stella, sagt er, Stella. Melina Padilla. Ich bin mir voll auch nicht sicher. Vielleicht heißt Hey, sie der wirklich Bella, Stella. der Bella. Stella. Hey, Bella. Wer hat Bella gesagt? Nein, mir hat sie Bella gesagt. Ja, ich bin mir nicht sicher. Nein, das ist Bella. Könnte eben auch Stella sein. Miranda, Bro. Das ist Miranda. Wir müssen ja alle Miranda, Mann. Melina Padilla. Hast du nicht geschnallt? Nein. Komm, jetzt eine Frau, der geht grad direkt kontaktieren, man. Die arme Hast du gesehen? Aber sie hat gelacht bei mir.